Also stoppe ich die Segel und verlasse diesen Fleck. Den Blick Richtung Horizont bin ich hin und weg. Also stoppe ich die Segel. Was bist du denn so grießgrämig? Wir sind an der frischen Luft, das Wetter ist schön, siehst du mal positiv. Was soll dich daran bitte positiv sehen? Wir sind auf einem Ausländererschiff gelandet, der Kapitän hat uns unser gesamtes Geld abgezogen und unser Haar und Hut wurde uns von einem Schweinswal geraubt. Sauerei! Mutter, sieh doch, Bärbel und ich, wir haben große Pläne gemacht. Wir werden in das Land gehen, wo Milch und Honig fließen und wo das Gold ist. Gold? Milch und Honig? Aber wo gehst du hin? Nach Kalifornien. Also stoppe ich die Segel und verlasse diesen Fleck. Den Blick Richtung Horizont bin ich hin und weg. Bis zum Los. Vielen Dank.